Hallo Leute und willkommen zu Part 4 von Star Stable. Heute geht's ab nach Südhaus. Wir haben ja da letztes Mal das Telefon vom James bekommen, dass etwas da nicht stimmt und etwas sehr wichtig sei. Dann schauen wir mal, was er da zu sagen hat. Komm schnell, es ist extrem wichtig. Okay. Der Südhof-Leuchtturm ist erloschen. Oh no. Okay, rette zu James Boot. Da vorne ist schon. Und da hat's ein bisschen Jute zum Einsammeln. Perfekt. Okay, das Boot ist aber nicht mehr fahrtauglich. Oder schwimmtauglich. Gut. Das Boot ist kaputt, genau. Das Sicherheitsmann bei der Disco. Und Disco ist da vorne. Das heisst der Typ auch, oder? Ja, genau. Okay, jetzt müssen wir das Boot dann suchen, meine Güte. Und welches ist's? Natürlich ist das kaputte Boot. Es kann nicht das sein oder so. Nein, es muss kaputt sein. Oh, nein, nein! Nein! Ich meine, dass mich da runtergeht. Ja, es ist eins von den beiden da. Wahrscheinlich das da. Ja, perfekt. Nein! Ich bleibe heute irgendwie überall hängen, das ist unglaublich. So. Fugenmasse und Body Session. Wie weit ist die eigentlich? Oh, das ist schon Level 8. Okay. Also, Fugenmasse. Die ist dahinter. Und vorne haben wir noch eine Fährstation. Kann man da auch irgendetwas damit machen? Okay. Cool. Du hast eine Fährstation entdeckt. Ja, super. Gut, jetzt müssen wir auch noch ihre Kleidung suchen. Und die ist schön dahinter, am anderen Ende, gefühlt am anderen Ende von der Map. Hei, hei, das ewige Hin- und Hergeritte. Es ist so extrem mit dem Spiel. Da haben wir nichts. Da auch nicht. Natürlich sind wir die Letzten. So. Gut. Haben wir das auch erledigt? Dann ab zu der nächsten Quest. Noch schnell das Jute einsammeln. So. Und Quest abgeben. Bootmotor reparieren. Okay, da muss ich wahrscheinlich absteigen, oder? Genau. Wenn ich eh schon dran bin, kann man doch ganz schnell den Rumpf flicken. So. Sieht doch schon besser aus. Jetzt braucht man noch Benzin. Benzin, Benzin, Benzin. Gratis Benzin ist das beste Benzin. Jetzt müssen wir zum Steve. Das ist Steves Farm. Hä? Habe ich den schon als Transporter? Also, sonst gehen wir einfach Silber. Ja, Steves Farm, perfekt. Gut, dann müssen wir da die Benzinkanister auffüllen. Da hinten hat's gerade einen Tank. Ich wieder zu sehen. Wir haben das noch nie gesehen. Also nein. Gut, dann zurück nach Fort Pinta. Wunderbar Treibstoff für James. Hallo Venny. Ja, hoi. Benzin im Tank. Gut, jetzt geht's definitiv nach Südhof. Süden ist nämlich da hinten die Halbinsel. Da unten. Und da gehen wir jetzt an. Einmal auffüllen. Und dann würde ich sagen, los geht's. Ab nach Südhof. Okay, jetzt müssen wir da den Weg raufgehen. Folgt dem Pfad. Oh, ich liebe Südhof einfach so sehr. Es ist so schön. Und die Musik erst recht. Ich liebe Südhof. Ah, da ist jemand. Kein Mensch auf der Farm zu sehen. Da hinten ist jemand. Das ist ein Spieler. Okay. Im Garten anschauen. Ist das da der Garten? Moment, das ist die von vorher. Och, da ist ja jemand. Und die joggt jetzt einfach bis dort hin. Und ich mit dem Ross. Die braucht ja ewig, bis sie dort ist. Sie ist erst da vorne. Los, ziehen, ziehen! Salü! Wir sehen uns beim Leuchtturm. Da vorne hat's Flachs. Und da hat's nochmal Flachs. Und da wäre der Leuchtturm. Ein Ersatzschlüssel. Okay, finde den Ersatzschlüssel. Der ist wahrscheinlich überhaupt nicht da in den Fässer. Safe nicht. Okay. Schließe die Tür zum Leuchtturm auf. Ich möchte da mit dem Ross rauf, oder? Ja, perfekt. Nein, ich muss eh absteigen. Gut. Dann gehen wir als Fuß da rauf. Aber auch nicht so schlimm. Sind ja die ganzen Südhofbewohner. Oh, ist das schön. Da ist einfach ein Stern. Ja, lol. Okay, für das sieht man die gar nicht. Ich glaube, auf meinem Hauptaccount habe ich den Stern nicht. Dort unten ist ja gar nur alleine. Wie kommt man denn da an? Okay. Hopp. Nein, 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 nein. Okay, so geht's schon mal nicht. Ich will springen. Oh mein Gott, ich kann ihn. Yes. Zum Strand. Also wir haben jetzt alles da entlang. Bis da oben. Okay. Noch schnell das Flachzeug einsammeln. Und die Sonne geht langsam unter. Oh, ist das schön. So, jetzt sind wir da. Es war vorher so schön gewesen mit der Südhofmusik. Und dann siehst du so Jorvik in der Ferne. Es ist so schön. Hallo, hört ihr mich? Ah. Okay. Wir haben da unser Boot. So nehmen wir... Gut, das nehmen wir dann. Gut. Reite zurück zum Boot. Ich bin extrem viel hin und her geritten. So, wir sind beim Hafen angekommen und holen jetzt unser Boot. Ja, das ist nochmal jemand. So. Gut, jetzt gehen wir da zu dem Strand des toten Mannes. WTF. Und da sind wir. Oi, Holly. So, und ab auf die Ruhrinsel. Wieso heißt die Gegend so? So, dann gehen wir da zurück an den Strand. Und wieder zu der Trauerinsel. Dann nehmen wir die noch mit. Zurück zum Strand. Jetzt geht es Moos. Sie gehen jetzt wirklich zu Fuß den ganzen Weg. Weißt du, wie lange brauchen die? Auf zur Farm. Kann ich das Boot nehmen? Das wäre doch ein bisschen einfacher. Südhof. Ich könnte es auch theoretisch mit nach Fort Pinta nehmen. Würde das gehen? Gut, wieso soll ich das machen? Ich will ja da ein bisschen questen. Moment, kann man da vielleicht Ton? Ich will es ein bisschen lauter haben. Vielleicht da ein bisschen weiter runter. So, jetzt sollte ja alles einigermaßen stimmen, hoffe ich. Gut, dann müssen wir noch mit dem Jonas reden. Okay, und der erste Tagesblocker. Aber ich habe einen Starcoins aufgeladen. Das heisst. Moment, nein, nein, nein. Obwohl doch, ich brauche sowieso. Für die Hauptstory. So, machen wir das einmal. Ich hoffe einfach, dass mit der Lautstärke jetzt alles stimmt. Weißt du was, ich schaue schnell nach, ich schnell da Pause machen. So, das trifft sich nämlich gerade gut. Gut, dann sehen wir uns in einer Sekunde wieder. So, hello, da bin ich wieder. Mit dem Ton ist alles super. Ich lade es so in die Einstellungen. Dann da hinten ist ein transparentes Schwein. Okay. Okay, ich tue dann nur so weit Quest, bis ich den Transporter freigeschaltet habe. Und dann gibt's die Quest dann schon. Genau, da können wir jetzt auch weitermachen in der Hauptquest. Mal schauen. Ein Lot, okay. Jetzt müssen wir noch Kisten suchen. So, eine. In zwei. So, das ist gerade nochmal eine. Toll. Und da die letzte. Dann tun wir da den Laden aufbauen. Aber das könnt ihr doch selber machen. Oder? So ein fauler Sack. So, kann man sowas schon folgen? Nein, noch nicht. Es gibt einen Sattel. Stelle die Kisten auf. Okay, kann man die. Ich muss wieder absteigen. Gut, jetzt mal schauen, ob ich jetzt den Transporter freischalten kann. Ups, was gibt's denn? Ah, da kannst du die Kriola-Sachen kaufen. Cool. Ich kann eigentlich wieder aufsteigen. So. Jetzt haben wir nur noch eine Quest. Das wäre die da bei der Medicine. Ich vermute mal, ich muss da absteigen und so wie bei der Sunfield Farm die einsammeln, oder? Mal schauen. Ja, wie kann man denn da schneller sein? Hä? Ich bin doch schon schnell. Nein, den Shop öffnen. So, jetzt hab ich's. Haha, du hast sie gefangen. Yay. Jetzt ist er auch noch kaputt, unglaublich. Jetzt müssen wir ihr helfen, den zu reparieren. Komm mit, Vanilla. Jetzt können wir zum Einsiedler. Nein, der ist da ganz unten. Und da sind wir schon. Der will allein gelassen werden. Hä? Beantworte die Fragen. Was ist kein Pferd? Schau, Dalmatiner, Mustang oder Fjordi. Also Dalmatiner, das ist ein Hund. So, aber das ist einfach. Füße auf dem Boden. Pfotenhufe klauen oder... Ja, natürlich klauen. Das Leben eines Babypferde. Das sind Ferkel. Das sind Fohlen. Yay, ich has. Noch mehr Fragen. Wer ist denn dein Pferd? Vanilla heißt's. Mit 2 A. Na, 3 A insgesamt. Aber 2 am Schluss. Das ist eine Rennstrecke. Welche denn? Es gibt 2. Okay. Dann machen wir das einmal. Gut, ist das auch erledigt. So. Na, da reißt mir einer die Haare vom Kopf. Autsch. Jetzt müssen wir dem noch helfen. Wassertrog reparieren. Da muss ich garantiert absteigen dafür. So, da haben wir ihn. Reparieren. Und nochmal reparieren und nochmal. So. Was hat er mit dem Spruch, reiß mir die Haare vom Kopf? Mal schauen, ob der... Ja, der ist dicht. Perfekt. Wenn ich nicht helfen kann, hilft niemand. No. Okay, das Rüblifeld aufräumen. Ach. Das ganze Unkraut da mal weg. Gut, haben wir das auch erledigt. Ups, nein, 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 nein. Nein, ich habe das noch nicht wollen. Ich habe das da wollen. Reiß mir die Haare vom Kopf. Zum dritten Mal sagt er das. Heute lägt's wirklich ziemlich irgendwie. Ich weiß nicht wieso. Gut, dann gehen wir wieder zurück zum Einsiedler. Dann können wir uns wieder anhören, dass jemand ihm die Haare abreißen sollte. Gut, das wahre Band. Oh. Eine neue Reitstrecke schon wieder. Gut, dann machen wir die auch noch. Mit der tollen Musik. Oh, ich finde das so cool. Und fertig. Yay. Zum vierten Mal sollte das jetzt. Wir wissen es langsam, dass jemand dir die Haare ausreißen sollte. Und Vanilla ist Level 7. Yay. Bis zum nächsten Mal, okay. Och jö, wie süß ist das denn? No. Ich habe ja gerade keine Lust mehr auf dich. Der ist aber auch noch nicht. Und Gott, der Hut ist ja mal superherzig. Reiten plus 3. Ja, der ist auf jeden Fall besser. Och je, mein Outfit ist so random. Aber superherzig. Oh, der Hut. Oh. Gut, jetzt da haben wir... Da unten ist das beim Leuchtturm oder bei der Trauerinsel? Wahrscheinlich beim Leuchtturm, oder? Okay, dann gehen wir hinter zum Leuchtturm. Oder? Du, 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 du. Da, die Fähre will ich. Südhoffarm. Südhoffarm? Das ist aber nicht. Das zählt doch nicht zu der Farm. Südhofs Leuchtturm und Südhoffarm. Aber da ist nichts. Das ist keine Quest. Moment, Sigrid ist ja die Leuchtturmwärterin, also müsste sie theoretisch da hinten sein. Sigrid, da fährt nach Süd auf. Ich glaube, so kann man den Transporter freischalten. Die Fähre, bla bla bla. Christmas spricht mit James über die Fähre zwischen. Okay, er ist schon in Südhof, das ist gut. Hallo Venny. Hier bin ich. Wow, cool, was? Hm? Ja, cool, die Fähre ist fertig. Es gibt ein cooles Käppli. Perfekt. Ich glaube, der Transporter ist jetzt auch freigeschaltet. Muss ich schnell nachschauen. Ja. Was hat das für Stats? Reiten plus 40 ist noch besser für den Fischerhut. Oh, und das passt. Schön. Genau, der Transporter ist jetzt da. Perfekt. Gut, also der Transporter wäre jetzt freigeschaltet. Dann sollte ich vielleicht mal die Quest, die Hauptstory machen. Die ist in Silverglade, oder? Silverglade Village. Gut, aber wenn ich es mache, sehen wir uns schon im nächsten Part wieder, weil der ist jetzt nämlich fertig. Ja, und dann, ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Ich habe noch ein bisschen unterhalten und so. Wir sind jetzt doch ziemlich weit gekommen und haben schon den Transporter in Südhof. Ja, und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.